Ja, Eltern zu sein ist nicht leicht. Kinder sitzen einem im Nacken und können einem buchstäblich den Buckel runterrutschen. Diese große Wabenkröte kann ein Lied davon singen. Was das sein soll? Ihr Rücken. Die Jungen haben sich unter ihrer Haut aus Eiern zu Fröschen entwickelt. Jetzt sind sie bereit für die weite Welt und lassen Mama als Kraterlandschaft zurück. Und sie dachten, Schwangerschaftsstreifen wären schlimm?